Zeig mir deine Ware. Jetzt kriegt er von mir Telekinese. Das braucht gar keiner, oder? Normalerweise nicht. Tiere zähmen, das behalte ma. Die Eislanze. Wobei, die behalte ma. Schlaf. Die braucht keiner. Gruppenhypnose. Eine Eiswelle, die behalte ma. Schlösser öffnen. Das schaff ich so. Eine Zeitblase. Brauch ich die? Blitzschlag, den behalte ma. Vergessen. Ich glaub, das hilft nimmer, oder? Bei meinen Verbrechen. Flammenschwert. Braucht aa keiner. Und jetzt haben wir 192.000. Das heißt, es gibt endlich eine neue Rüstung. Wird eh Zeit. Und zwar krieg ich die bei em da, oder? Keldron. Zeig mir deine Ware. Das nimmt kein gutes Ende. Jetzt hab ich doch diese. Was hab ich eigentlich für eine? Ich weiß gar nicht mehr. Im Moment hab ich eine Prunkrüstung. Die Rüstung der Königsgarde. 90, 110 und 110. Zeig mir deine Ware. Und die hat 150, und zwar dreimal. Goldausgleich. 171.000, da, oder? Aber ich hab's, geil. Endlich. Das heißt, die kann ich verkaufen. Jetzt hab ich die Rüstung eines Paladins. Geil. Moment. Verkaufen. Zeig mir deine Ware. Die kann er wieder haben. Die ist abgenutzt. Jetzt stick ich auf jeden Fall mehr ein, gell? Wird eh Zeit. Eine Paladin-Rüstung. Und die haben alle eine Prunkrüstung, oder wie? Bin ich was Besseres? Aber ich würd mal sagen, jetzt machen wir noch. Jetzt machen wir noch. Moment. Jetzt werden wir noch Bensala befreien. Und dann machen wir Pause. Tät ich sagen. Adanos Krone. Altes Wissen 250. Ja, das hab ich ja nicht. Ich bin grad bei 54. Oh Gott. Die kann ich nie nimmer. Ja gut, scheiß drauf. Bin ein Krieger. Bensala. Ich werde einfach abwarten. Okay, ab geht's. Tja, was willst du hören? Hallo Freunde. Was? Mich greift keiner an? Gibt's sowas? Ich schick dich zu Beliar. Ah, verstehe. Jetzt wirst du sterben. Bleib stehen, du Hund! Der Assassin ist mir sauer, aber die Orks nicht. Komischerweise. Ja, mehr hast du da, Bursche. Bin ein Paladin. Ein Paladin aus Bayern. Und gewaltbereit. Ah so, jetzt kommen die Orks aa noch. Die bleeden Säcke, die. Das hätt mich ja gewundert. Aber ich bin ein gefürchteter Orkjäger. Aber gleich tot, wenn's weitergeht. Ja, so mol, bleibst du emol liegen, oder wie? Alter. Ja, ich sag's ja, drei uff emol is ungesund. Bleib stehen, Morak. Jetzt is er fertig. Der is tot, oder? Ja, und das is schon einer. Der Julio. Aber net der Cäsar. Julio, der Kasperl. Bleib stehen, Morak. Der Kasperl von Bensala. Ich werde dich töten. Der Dharrosch, wie er rennt. Mit dem Vollpfosten. Ja, alle uff emol, oder wie? Die feigen Hunde. Die feigen Hunde. Die Ork warten gar nicht das Problem, gell? Dharrosch, geh her da. Ja, fall dich um. Hab ich gleich. Oh Gott. Gleich liege. Und zwar für immer. Jetzt brauch ich schnell mal ein bissel Heilung. Das ist dein Ende. Das is genehmigt, oder wie? Schon, oder? So gütig sind sie ja. Kiores. Ja, wieder Pfeife. Die sterben ja wie die Fliegen. Respekt, sag ich. Ja, passen net, damit der absticht. Den Elite-Krieger hat's aus der Elite-Hosen gehaut. Wollt ich grad diesen Deppen umhauen. Er kämpft wie ein Wahnsinniger. Weil das um Leben und Tod geht. Das war's etwas. Ich glaub mal, es langt, wenn man eigentlich den Anführer umhaut, oder? Normalerweise schon. Das heißt jetzt, jetzt räumen wir Bensala noch ab und dann machen wir Pause. Und dann muss ich beim nächsten Mal, muss ich dann Bakaresh und Mora Sul ausräumen. Das wird allerdings übel, gell? Da ist ein bissel mehr los. Ja, pass mer uff. Was hammer denn noch? Eine Münze. Schmuck, sagt er, her damit. Und Gold. Und wenn ich das Ganze richtig verstanden hab, dann könnte man auch die ganzen Rebellen weghauen, gell? Und sie auf die Seite der Assassinen schlagen. Aber es hat sich halt einmal so ergeben, gell? Miguel, pass auf. Du wagst es, mich zu schlagen? Selbstverständlich. Da ist nichts zu holen. Eine Truhe. Beim Gewürzhändler. Jetzt gehn mer da in die. Goldpokal, jawohl. Mein Kopf. Und ich glaub, bei Gelegenheit müssen wir mal wieder eine Stadt erobern und die Orks vertreiben. Da glaub ich, bietet sich Geldern am besten an. In Geldern bin ich ziemlich unbeliebt. Blitz beschwören. Geil. Den kriegt man relativ oft, gell? Und der ist relativ mächtig. Hab ich festgestellt. Grad ich hab ihn nie benutzt. Ein Messer. Gleich nochmal, sag das. Hätt ich das gewusst, dass der so stark ist, hätt ich ihn öfters benutzt. Eine Truhe. Und versteckt. Und dann tät ich mal sagen, war's das schon, oder? Oder haben wir noch mehr? Vielleicht da hinten noch. Weil so groß ist Ben Sala net, gell? Holzschild, nehmen wir auch mit. Der Knüppel aus dem Sack, den lass ich da. Eine Truhe. Und da haben wir nichts mehr. Und da, wenn ich mich recht erinnert, war diese Ruine oder so. Da, wo die ganzen Zombies waren. War denn da erinnert? Eine Mine, gell? Da waren ebenfalls Zombies erinnert. Ja gut, ich tät mal sagen, jetzt fliegen wir zurück nach Praga, oder? Und dann mach ich Pause. Zeigt das, zurück in Praga. Und da hausen mittlerweile die Nomaden. Aber Diego ist noch nicht da, schön. Scheiße. Wo werd denn der hingekommen sein? Jetzt gehen wir da rein. Bei der Ayla, da mach ich Pause. Und dann tät ich sagen, in der nächsten Aufnahme tun wir dann Bakaresh und Mora Sul säubern. Bis dann und Servus.